Herzlichen Dank für diese interessante Frage zum Thema Botox-Behandlung bei Bruxismus, also bei Zähneknirschen. Botox wird hier eingesetzt, um die Muskulatur hier im Backenbereich und auch im Schläfenbereich zu entspannen, sodass Schmerzen dort auch weniger werden können. Die Frage ist, ob man dann nicht mehr normal essen kann. Das hängt natürlich sehr stark von der Dosis ab, die man einsetzt. Wir setzen konservative, also eher geringe Mengen ein, sodass es typischerweise für die Patienten kein Problem darstellt. Es kann aber schon sein, dass man nicht mehr ganz so stark was abbeißen kann, dass man es da schon merkt. Aber für die allermeisten ist es so, dass die positiven Aspekte eben die Reduktion dieses Druckgefühls deutlich überwiegen.